Mythos 1. Je lauter das Schnarchen, desto gefährlicher. Dieser Irrtum hält sich hartnäckig. Viele denken, wenn jemand laut schnarcht, ist das ein Zeichen für eine schwere Schlafapnoe. Doch Studien zeigen, die Lautstärke sagt nichts über die Schwere der Atemstörung aus. Schnarchen entsteht, wenn Luft durch verengte Atemwege strömt und das Gewebe im Rachen vibriert. Bei der Schlafapnoe kommt es dagegen zu Atemstillständen, also kompletten Pausen der Atmung. Und die können auch bei sehr leisen Schnarchern auftreten. Das typische Warnsignal für eine gefährliche Schlafapnoe ist nicht gleichmäßiges, lautes Sägen, sondern ein unregelmäßiger Rhythmus. Lautes Schnarchen, gefolgt von einer plötzlichen, unheimlichen Stille, dem Atemaussetzer und dann einem lauten, nach Luft japsenden Geräusch. Dieses Muster, egal wie laut, ist ein dringendes Alarmsignal. Das heißt, nicht die Lautstärke macht die Gefahr, sondern die Atemaussetzer. Und die hört man oft kaum.